Achtung, gelbe Flagge in Sektor 3. Sektor 3 ist gelb. Gut, fang jetzt an, den Wagen abzubremsen. Fang jetzt an zu bremsen. Fang jetzt an zu bremsen. Vorsicht mit dem neuen Reifen und vergiss nicht, deine Bremsen anzuwärmen. Und fertig. Los, los, los! Zieh rüber. Das war die erste blaue Flagge. Achtung, gelbe Flagge in Sektor 3. Sektor 3 ist gelb. Achtung, gelbe Flagge in Sektor 3. Sektor 3 ist gelb. Zieh rüber, das war die erste blaue Flagge. Zieh rüber, das war die erste blaue Flagge. Aufpassen, gelbe Flagge in Sektor 1, gelb in Sektor 1. Achtung, gelbe Flagge in Sektor 3. Sektor 3 ist gelb. Gelbe Flagge in Sektor 2. Gelbe Flagge, Sektor 2. Ja, die gesamte Strecke ist gelb, komplett gelb. Das Pace Car ist schon unterwegs, also mach dich bereit, dich einzuordnen. nicht zurückfallen, sonst überholst du noch den Vordermann. Das Rennen ist vorbei und wir haben ein paar Punkte. Gut gemacht.